Aber der denkt, Leit, die Mei ernsthaft jetzt gesagt, die sollt mer en Kürbis kaufen und sollt e Halloween-Mandel schnitzen. War's ja net das Epperl, wenn ich e Halloween-Mandel schnitzen dad. Schaut's enk das an. Das is mei Vorgeschnitzter. Phänomenal. Aber mit dem Fittimacher hab ich jetzt extra e wenig gewart. Weil also aus meim Halloween-Mandel. Da bauen wir uns en sauberen Dreizylinder. Das is, wenn Frauen von die Manner ebbes verlangen. Und jetzt zeig ich enk mein Dreizylinder. Schaut der net phänomenal geil aus? Ha? Einfach genial. Also, Halloween gefällt mir jetzt Johr schon besser. Jetzt muss ich grad noch hinhauen. Und jetzt probier ich mal mein Dreizylinder. Oh. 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 Halloween wird jetzt so schöner. Oh, ich liebe mein Dreizylinder. Aber das haben wir jetzt davon, wenn's mir schnitzen schaffen. So schaut das von innen drin aus, mein Dreizylinder. Ah, einmal muss ich noch. Einmal muss ich noch. Prost euch, Buam. Feiert's Halloween schön. Und noch klar Wurzel. Oh, Kreuzsack, is das siffe. Na klar, dass kein Viech net reinkommt, ne? Haben wir en Deckel aa. Und da is noch mal mein Dreizylinder Halloween-Mandel. Ja. Ah, Dankeschön am Falter. Weil ohne das Bierle da war der net so gut. So. Schön auf Zeiten da. In diesem Sinne wünsch ich euch ein schönes Wochenende. Pfiat euch.